So, hallo zusammen, willkommen zu einem neuen Video von mir und meinem T4-Bus. Ich stehe gerade hier wieder mal im Allgäu bei wunderschönem Novemberwetter. Es ist schon November. Die Berge sind schon leicht angezuckert mit Schnee, also der Winter kommt mit vollen Schritten auf uns zu. Ich stehe jetzt hier an so einem kleinen Fluss, habt ihr gesehen am Anfang des Videos, mit meiner Drohne bin ich hier geflogen. Das ist in der Nähe von Immenstadt. Hier ist die Iller, der große Fluss heißt Iller. Ja, jetzt bin ich hier, genieße noch das schöne Wochenende hier, bevor es wieder trüb wird und grau und neblig. Genau, und da geht es jetzt mal los hier zur Iller. Also kommt doch gerne mit. Hier ist sogar ein kleiner Grillplatz. Da hinten sieht man auch die schneebedeckten Berge schon. Hier ist schönes Kiesbett. Da werde ich mal ein bisschen langlaufen. Vielleicht sehe ich noch ein paar Schönes. Da hinten im Horizont ist noch eine Brücke. Eine Fußgängerbrücke. Der Berg da hinten, das ist der Grünten. Der ist ungefähr 1700 Meter hoch. Richtig schön mit Schnee bedeckt. Richtig schön hier in der Sonne zum Nachmittag hin. Aber der Wind ist noch frisch und es wird schnell dunkel. Jetzt zu der Jahreszeit. Um 17 Uhr ist es schon dunkel hier. Vielleicht werde ich heute Abend noch mal hier ein Feuer machen am Fluss. Ich habe nämlich etwas Holz eingepackt für ein kleines Lagerfeuer. Mal schauen, ob das klappt. Und ich überlege gerade, ob ich hier mal mit der Drohne noch über den Fluss fliege, weil hier gerade niemand ist. Und es wahrscheinlich auch niemanden stört und es auch sehr schön aussieht.
Sonne geht jetzt langsam unter. Also es ist noch ein bisschen Zeit, aber es wird langsam kühler. Die Berge verschwinden im Horizont, schneebedeckt. Was will man mehr? Jetzt wird es Zeit für ein kleines Lagerfeuer. Ich habe hier ein paar Stellen gefunden, wo man Lagerfeuer machen könnte oder wo schon was gewesen war. Da hinten am Fluss. Da werde ich gleich mal mein Feuerholz holen und mal ein kleines Lagerfeuer machen hier am Fluss. Das wird bestimmt wunderschön hier. Jetzt wollte ich euch noch zeigen, meinen Durchlauferhitzer. Ich weiß nicht, ob ich den schon mal gezeigt habe, aber den zeige ich jetzt trotzdem mal. Das ist der hier, für warmes Wasser. Das ist der Durchlauferhitzer. Ein PC-Kühler, hier kommt das Wasser raus. Ein PC-Kühler, umgebaut mit einer Aluwinkel, damit es auf den Blech drauf passt von dem Gaskocher. Das ist hier ein Ausschnitt, das kommt dann hier draufgesetzt. So und so. Sieht man auch die Nut, die ausgefräst worden ist von den Aluwinkel. Hier, damit es hier drauf passt und hier. Genau. Und hier sind die zwei Wasseranschlüsse mit einer Schnellkupplung. Hier auch. Sind eigentlich für Luftdruck, aber die geht auch für Wasser. Halten dicht. Und da wird dann die Flamme drauf gegeben. Hier unten drauf. Und dann wird das Wasser durchgepumpt. Und dann habe ich warmes Wasser. Das probiere ich jetzt mal aus. Jetzt werde ich hier erstmal das zusammenbauen. Mein Hitzeschutzblech. Das kommt hier hin. Mein Gaskocher. Das wird dann durchgefädelt. So. Das kommt dann hier hin. Genau. Jetzt hole ich noch meine Gaskartuschen. Sicher aufmachen. Kartusche reinsetzen. Zumachen. Und jetzt kommt das Wichtigste, was noch fehlt. Hier ist der Duschanschluss, auch mit einem Messinganschluss angeschraubt. Hier sieht man es nochmal. Und hier ist die Dusche und hier kann man wichtig den Durchfluss regeln, wie stark das Wasser durchfließt. Das stecke ich jetzt hier an. Von der Pumpe direkt hin. Jetzt habe ich alles vorbereitet, alles angeschlossen, die Pumpe, Duschschlauch, ein Thermometer zur Temperaturmessung und die Pumpe einzuschalten. Jetzt wird er gefüllt. Jetzt kann ich hier zumachen. Ein bisschen tropft zwar noch. Jetzt kommt halt nur das kalte Wasser raus. Ich kann mal messen, wie kalt das ist. Achso, ich guck mal. Mache ein bisschen weniger. Ich denke mal so 13 Grad. Ich fühle mal mit meinen Fingern. Ja, schon recht frisch. 13 Grad bestimmt. Schwer zu sagen. Ja, um die 10 Grad. 9 Grad. Ja, ist stofffrisch. 10 Grad. Mache ich die Heizung an. Oh, was ist da los? Jetzt ist der Gaskocher an. Jetzt schauen wir mal, was jetzt passiert. Mache ein bisschen mehr Durchfluss. Jetzt haben wir hier 12 Grad. Oh, jetzt wird es wärmer. 15. Ja, das 23.
Oh, das ist jetzt richtig schön warm. 27. Obwohl es nur so ein kleiner Durchlauferhitzer ist, ich würde mir gerne einen größeren bauen, damit mehr Durchfluss ist über der Hitze und dann wird es noch heißer. 25 Grad war das gerade hier. 27. 28. Das könnte schon hinhauen, richtig angenehm warm. Ich mache mal noch weniger Durchfluss. 29. 30 Grad. Ja, um die 30 Grad. Von 10 Grad auf 30 Grad. Also 20 Grad macht der Durchlauferhitzer heißer. Jetzt bei mir, jetzt war mein Versuch, ja 20 Grad Unterschied. Es wird langsam kälter und hier ist mein Holz, was ich versprochen habe. Mein Brennholz, da habe ich mir was besorgt. Das werde ich jetzt hier unten am Fluss anzünden und ein kleines Lagerfeuer machen. Seid auch gerne dabei und los geht's zum Fluss. Hier ist mein Platz, meine Feuerstelle, wo ich gleich hier das Holz anzünden werde. Ich werde aber vorher noch schön den Sonnenuntergang hier genießen. Ihr seht selbst, wunderbar, mit dem schneebedeckten Berg und dem Fluss im Vordergrund. Das Holz. Einmal, zweimal, richtig schön viel und dreimal. Ich hoffe, das brennt gut. Der wird hier drauf gesetzt. Einmal rumgedreht. Muss ich nur hier aufdrehen. Hier ist zwar Piezo-Zündung, aber die ist schon kaputt, durchgeschmort, weil ich schon ziemlich lang anhatte. Dann mache ich das mit einem Feuerzeug. Okay, ich starte jetzt mal. Hier liegt noch überall Brennholz. Vielleicht kann ich noch was wiederverwerten und noch mit zum Heizen nehmen. Aus. Brennt noch nicht. So, die Sonne geht jetzt gleich weg und das Feuer brennt nur ein bisschen. Ich habe nochmal nachgelegt mit meinem Bunsenbrenner, aber irgendwie will das nicht richtig Feuer fangen und brennen. Oh Mann, das ist schwierig mit dem Feuer. Das will einfach nicht entzünden oder größer werden. Hier räuchert bloß alles zu. Ich hoffe, da beschwert sich keiner. Oh, endlich brennt das Feuer.
nach gefühlter halbe Stunde brennt es einigermaßen von selbst. Das ganze Holz, das zischt so, weil es alles noch so feucht ist. Auch das mitgebrachte Holz. Jetzt gucke ich mal, wie lange das noch brennt und wie lange ich hier noch aushalte in der Kälte. Aber sonst ist schön angenehm hier von der Wärme, vom Feuer. Und kein Mensch weit und breit.